Wolken sind Punkte, die ganz weit oben schweben. Doch ist alles voller Punkte, kann es da noch einen Himmel geben? Schon mal etwas Blaueres gesehen? Nein, noch nie in meinem Leben. Was? Ach, Hansel, war ja klar. Würdest du bitte einfach hingehen und Hallo sagen? Oh, okay, also, ähm, Hallo. Nein, so förmlich. Juhu! Nein, das ist viel zu albern. Hallo, Hansel, ich bin Dolly, die Hündin. Du bist ein Hund, ich bin eine Hündin, wir sind Hunde. Ach, egal, warum rede ich immer so komisch? Es liegt an den Augen. Die Wolken sind ganz nah an mir, der Himmel wirkt wie alles ab hier. Hi, Hansel, ich bin Dolly, magst du Punkte? Ich hab Punkte. Siehst du nur Punkte statt Sternennacht? Hast du es nicht auf den Punkt gebracht? Hi, Hansel, Wolken sind Punkte, weit oben. Was? Oh. Hey, jetzt hab ich dein Gedicht im Kopf. Übe bitte vor jemand anderem. Wir haben ungefähr 100 Geschwister. Was ist mit Diesel? Nicht unbedingt meine Zielgruppe. Nichts für Ungu-Diesel. Mensch mit nicht identifizierbarem grünem Objekt auf 11 Uhr. Sein Halskragen filtert ihm Stimmen ins Ohr. Grüne Verfolgung! Ich nehme dich jetzt im Gewahrsam! Das passiert manchmal in meiner Nähe. Ich weiß auch nicht genau wieso. Alles in Ordnung? Hallo, Hensti, ich bin Dotzel. Dotzel? Dolly, ich bin deine Neue. Hi, willst du? Ich mein, vielleicht willst du. Wollen wir was unternehmen? Freunde, normale Freunde. Na, servus. Eine Gymnastin und Poetin. Hey, pass auf, wo du hin wirst! Das tut mir leid, Dolly. Ich werd jetzt mal nach Hause gehen. Nein, nein, bitte. Mehr Poesie. Äh, Wolken sind Punkte, die ganz weit oben schweben. Doch ist alles voller Punkte, kann es dann noch einen Himmel geben? Ähm, die Wolken sind ganz nah an mir. Der Himmel wirkt wie ein Saphir. Siehst du nur Punkte statt Sternnacht, hast du's nicht auf den Punkt gebracht. Ah, du bist also eine tiefsinnige Denkerin. Wahrscheinlich stolperst du deshalb über deine Pfoten, was? Oh, das sind nicht meine Worte, sie sind... Keiner meiner Freunde versteht mich, aber du, Dolly, dein Gedicht spricht meinen inneren Wolf an. Hast du noch mehr? Oh, ja. Ach, eine Kotze. So ein Klischee. Hör zu, ich muss mich kurz darum kümmern, aber wir treffen uns in der Dämmerung auf dem Friedhof, okay? Äh, klar. Ich hab'n Date, ich hab'n Date. Oh, ich hab'n Date. Oder gleich Dalmatina, die einfach nur zum Knolleln sind. Hey, das Haus, der 101, hey, Dalmatina.